So, können wir direkt starten. Perfekt. Also, cool, dass ihr euch jetzt erstmal heute Abend die Zeit genommen habt, euch das Ganze genauer anzuschauen. Ja, es ist nicht selbstverständlich, dass man sich jetzt hier zum, was ist heute, Dienstagabend, Mittwochabend ist heute, hier hinsetzt und sich so ein Webinar noch mit anhört. Ja, man könnte jetzt auch ganz bequem irgendwo vorm Fernseher sitzen, sich irgendeine Serie reinziehen. Dementsprechend zeugt das erstmal von Leistungsbereitschaft, finde ich echt cool. Kurz zu mir. Ich bin der Nico, ich bin 23 Jahre, ich komme aus Dresden. Ich habe das Ganze kennengelernt vor mittlerweile fast 2 Jahren. Ich habe gestartet im Januar 2015 und bei mir war es einfach zu dem Zeitpunkt so, dass es ja eine perfekte Kombination mit meinem derzeitigen Hobby war. Und kurz zu meiner Geschichte vielleicht. Ich habe eine ganz klassische Story. Ich habe früher wie jeder andere seine Schule gemacht. Ich habe Abitur gemacht, aber ich habe zu den Leuten gehört, die in der 11. Klasse nicht wussten, was sie machen sollten. Ja, ich wusste nicht, ob ich jetzt irgendwie studieren soll, ob ich eine Ausbildung machen soll. Ich wusste auch nicht, in welchem Bereich, weil ich war einfach an dem Punkt, wo ich gesagt habe, es muss doch irgendwas anderes geben. Alle anderen aus meiner Klasse wussten, was die machen sollen. Dementsprechend war ich dann natürlich irgendwie an dem Punkt, wo ich gesagt habe, okay, was mache ich jetzt? Und dementsprechend habe ich einfach auf meine Eltern gehört. Ich habe dual Elektrotechnik studiert, ja, und ich habe da ganz, ganz schnell gemerkt, dass das irgendwie nichts für mich ist, ja. Dadurch, dass ich dual studiert habe, musste ich ja zusätzlich eine Ausbildung machen und arbeiten gehen. Und dadurch, dass ich arbeiten gehen war, konnte ich natürlich dieses Arbeitsleben einfach mal ein bisschen kennenlernen. Und da ist es einfach so gewesen, ich musste früh um 6 auf Arbeit fahren in mein Büro, bin abends um 5 wieder nach Hause und das war's dann. Abends war ich halt meistens so kaputt, dass ich einfach nur noch ins Bett gefallen bin oder mir noch irgendeinen Film reingezogen habe und das war's. Ja, so konnte ich mir mein Leben nicht vorstellen. Auf Arbeit habe ich mich gefühlt wie in so einem Käfig, wie in so einem Gefängnis, weil die Leute, die dort da waren, ja, meine Kollegen, die waren einfach mega schlecht gelaunt. Die sind Montag früh auf Arbeit gekommen, wollten eigentlich nur noch weg, wollten nur noch das Wochenende kommt und das, ja, das hat mir erstens keinen Spaß gemacht und Punkt zwei, ich musste die ganze Zeit Befehle ausführen. Mein Chef hat mir die gesamte Zeit gesagt, was ich zu tun habe. Ich habe da ganz schnell gemerkt, dass ich mich einfach nicht unterordnen konnte. Und die ganze Zeit vom selben Ort aus zu arbeiten, ist natürlich nicht irgendwie das, ja, was mich jetzt total erfüllt. Ich bin eine Person, ich will viel reisen, ich will mir aussuchen, von wo ich arbeite. Und mittlerweile ist es einfach so, dass ich mir genau das erfüllen konnte. Ich kann arbeiten, von wo ich will. Ich kann mir meine Kollegen aussuchen, meine Geschäftspartner, mit denen ich arbeiten will. Und ich habe die Möglichkeit, mir einfach ein Einkommen aufzubauen, was durch meine Leistung bestimmt wird und nicht irgendwie durch einen bestimmten Stundenlohn. Ja, wir werden hier nicht nach Stunden, nach Zeit vergütet. Wir tauschen nicht Zeit gegen Geld, sondern wir werden nach Leistung vergütet. Genau, so viel kurz zu mir. Ich stelle euch jetzt das Konzept vor und um erstmal ganz kurz auf die Grundbedürfnisse von jedem Menschen einzugehen, das sind vier Grundbedürfnisse, die einfach jeder hat. Das ist Punkt eins: jeder will ein langes und ein gesundes Leben. Ja, gerade ein gesundes Leben ist ganz, ganz wichtig. Die meisten Menschen kennen das, beziehungsweise schätzen das gesunde Leben gar nicht, weil das schätzt man erst, wenn man wirklich mal krank war. Ja, stellt euch vor, ihr habt gerade einen Migräneanfall, dann wünscht ihr euch nichts anderes, als keine Kopfschmerzen mehr zu haben. An dem Punkt merkt man erst, wie schön es ist, eigentlich gesund zu sein. Deswegen ist das einfach ein wichtiger Punkt. Das Thema Freundschaft und Beziehung, das ist einfach das, was jeden Menschen anspricht. Ja, jeder will was zusammen machen, ja, in der Familie, mit Freunden. Es macht einfach viel, viel mehr Spaß, was zu teilen mit Menschen. Auch wenn man jetzt beispielsweise viel Geld besitzt, macht es einen nicht glücklich, wenn man das nicht teilen kann. Ja, wenn man das nicht mit Menschen irgendwie teilen kann, vielleicht einen coolen Urlaub verbringen kann. Zusammen. Macht allein einfach keinen Spaß. Nächster Punkt ist das Thema Reisen. Ja, ich will nicht nur Deutschland gesehen haben, sondern die Welt. Ich meine, die Welt ist groß genug. Ja, da gibt es doch einige Flecken, die ich mir gerne anschauen würde. Das funktioniert natürlich aber auch nur, wenn das vom Geld her passt. Ja, weil Reisen ist nicht kostenlos. Es kostet natürlich Geld. Deswegen der vierte Punkt ist das Thema Karriere, Geld und Lifestyle. Karriere steht bei den Deutschen zurzeit irgendwie ziemlich im Vordergrund. Ja, das heißt, das ist so ein Hauptbedürfnis zurzeit. Jeder will sich eine coole Karriere aufbauen, natürlich dementsprechend auch Geld verdienen. Das ist ja auch vollkommen okay. Denn stellt euch vor, ihr habt kein Geld, dann würdet ihr genauso unter der Brücke sitzen. Ja, also Geld ist nicht alles, aber Geld öffnet halt einfach Türen, wie beispielsweise zu reisen, coole Wohnung und so weiter und so fort. Und dass das aber irgendwie nicht so ganz funktioniert, hat möglicherweise der ein oder andere von euch schon mitbekommen. Denn jedes Unternehmen ist genau gleich aufgebaut. Ja, das heißt, ganz oben haben wir den CEO. Das ist der Typ, der ja ziemlich viel Geld verdient, weil dem gehört ja der ganze Laden. Wenn wir das an einem Beispiel von einem Rewe mal machen, dem gehört der komplette Rewe. Der hat da seine Seele rein verkauft, der investiert dort sein komplettes Leben rein, hat viel Geld, aber keine Zeit. Ja, das heißt, der kann mit seinem Geld einfach fast nichts machen. Die Manager-Ebene, das ist die nächste Ebene. Das sind die Leute,
die auch noch richtig gutes Geld verdienen, aber die arbeiten da auch zum Teil 10, 12, 14 Stunden am Tag. Ja, meistens Samstag, Sonntag noch mit durch. Dementsprechend wieder relativ gutes Geld, wenig Zeit. Das heißt, diesen Lifestyle kann man einfach gar nicht ausleben. Wenn man mal Zeit hat, dann muss man sich erholen, weil man einfach so kaputt von dem Job ist, dass das Ganze wieder nicht funktioniert. Wenn wir in die nächste Ebene kommen, das sind so die Ebene der Filialleiter, vielleicht auch mal ein Bauleiter, wenn man das jetzt aus der Elektrotechnik kennt. Das sind die Leute, die verdienen jetzt nicht mehr so viel Geld. Ja, also das Filialleiter verdient mir jetzt nicht die Welt, aber die haben viel Zeit. Ja, meistens gehen die 6, 7, 8 Stunden arbeiten und da ist natürlich die Zeit da. Aber was macht denn jetzt mit viel Zeit und wenig Geld? Passt also auch wieder nicht. Gibt die Karriere einfach nicht so viel her von Leben, wie man sich vielleicht erhofft hat. Und die letzte Ebene sind die Mitarbeiter. Ja, das sind die Leute, die an der Kasse sitzen, die Verkäufer in einem Schuhladen sind oder ja, die Trolleys über den Parkplatz schieben. Das sind diejenigen, die ihr Leben lang 8 Stunden Arbeit gehen, das 5-mal die Woche und das 40 Jahre lang. Ja, danach sagen die sich, okay, ja, das war's jetzt. Irgendwie habe ich was verpasst. Die verdienen nicht viel Geld und die werden sich definitiv auch nicht ihre Träume verwirklichen können. Das heißt, an dem ganzen Konzept ist einfach was dran, wo einfach was fehlt. Ja, für die meisten Menschen erfüllen sich einfach die ganzen Träume nicht. Da gibt es jetzt eine Möglichkeit, ja. Ich sage nicht, dass es für niemanden möglich ist. Es gibt eine Möglichkeit und zwar, ihr könnt versuchen, in diesem System nach oben zu kommen. Das geht vielleicht vom Mitarbeiter zum Filialleiter noch, obwohl es relativ schwer ist und meistens auch nicht mit den Mitteln, die cool sind. Ja, weil wenn ihr von einem Mitarbeiter, stellt euch vor, ihr seid beim Rewe an der Kasse und da wird jetzt ein Abteilungsleiter frei. Dann wollen natürlich alle Verkäufer, es gibt ja nicht nur einen, sondern vielleicht 10, 12 Leute, die wollen jetzt alle Filialleiter werden oder Abteilungsleiter. Das heißt, die bekriegen sich doch, weil wenn eine Stelle frei ist, wird nicht einer sagen, hey, du, ich lege mal ein gutes Wort beim Chef ein, dass du da jetzt Filialleiter wirst. Das werden die nicht machen. Ja, die verkaufen vielleicht eure Ideen beim Chef als erstes, sind deswegen die Guten und werden deswegen da einfach als Filialleiter übernommen. Und das ist halt eine Sache, die einfach nicht cool ist. Ja, vom Filialleiter zum Manager zu werden, das ist ziemlich kompliziert, weil als Manager muss man mindestens studiert haben. Das heißt, da muss ganz, ganz viel Zeit einfach in die Bildung investiert werden. Und CEO zu werden, ist so ziemlich unmöglich. Weil wenn ich ein CEO von der Firma bin, dann vererbe ich meine Firma vielleicht an meinen Sohn oder an meine Enkelkinder. Ja, aber nicht an irgendeinen Mitarbeiter, der vielleicht mal an der Kasse gesessen hat. Das wird nicht funktionieren. Das heißt, wir haben uns Gedanken gemacht, okay, hier einfach erfolgreich zu werden, ist eine ziemlich schwierige Sache. Es ist ziemlich kompliziert, nicht unmöglich, aber die Wahrscheinlichkeit ist extrem gering. Was können wir einfach machen, dass wir da praktisch rauskommen? Und da gibt es eine coole Lösung, weil das, was ich euch gleich vorstelle, das macht grundsätzlich von euch sowieso schon jeder. Das nennt sich Personal Franchise im Network Marketing. Ja? Personal Franchise bedeutet nichts anderes, als dass man ein duplizierbares Konzept weiterempfiehlt, beziehungsweise einfach andere Dinge, die man hat, weiterempfiehlt. Ihr empfehlt die ganze Zeit schon Dinge weiter, ihr lasst euch dafür bloß noch nicht bezahlen. Stellt euch vor, ihr habt euch einen geilen Kinofilm angesehen. Ja, für die Frauen vielleicht 50 Shades of Grey oder bei den Männern ist Fast 7 gewesen. Punkt 1, man kommt aus dem Kino raus, ist erstmal total geflasht, man fühlt sich irgendwie wie neu geboren, ja, wie so ein Superheld, steigt in sein Auto ein, hat das Gefühl, als hätte man Superkräfte und irgendwie 300 PS mehr unterm Hintern und heizt dann ein bisschen über die Autobahn und fühlt sich praktisch wie im Film. Der Punkt ist einfach, dass man begeistert ist. Und wenn man von was begeistert ist, empfiehlt man das weiter. Das heißt, ihr geht vielleicht danach zu euren Freunden oder habt vielleicht bei Facebook gepostet, dass der Film mega geil war. Und jetzt gehen von euch vielleicht 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Freunde in das Kino, schauen sich den Film an. Und dann ist es einfach so, dass natürlich das Kino Umsatz macht. Ihr könnt aber jetzt nicht bei dem Chef von dem Kino anrufen und sagen, hey, da waren gerade 10 Leute von mir im Kino, ich hätte gerne eine Umsatzbeteiligung. Das wird nicht funktionieren. Der Chef wird euch genauso nicht anrufen und einfach sagen, hey, hier, da waren 10 Leute von dir da, ich gebe dir jetzt einfach mal 5% von dem Umsatz ab. Das wird nicht funktionieren. Aber das ist genau das, was wir nutzen. Es gibt nämlich viele Unternehmen, die das genau auf die Art machen. Ich erkläre euch noch ganz kurz den Unterschied zwischen traditionellem Marketing und Network Marketing. Traditionell bedeutet, ein Unternehmen investiert mega viel Geld in Fernsehwerbung, Zeitungswerbung, in Facebook-Ads, also in Facebook-Werbung praktisch, oder in Rundfunkwerbung. Und da gehen jeden Tag mehrere Millionen Euro in Werbung einfach rein. Und dann gibt es ein paar schlaue Unternehmen, die sagen, warum soll ich Geld da reinstecken, wenn ich das Geld auch in Menschen investieren kann? Das heißt, dass praktisch das Werbebudget, was die Firma hat, auch in Menschen gesteckt werden kann, weil Menschen
wenn die begeistert von was sind, dann können die das einfach weiterempfehlen. Ja, über Mundpropaganda, über Social Media und so weiter und so fort. Und an dem Punkt macht es einfach Sinn, das Geld einfach in Menschen zu investieren. Und das nutzen wir mit unserem Konzept grundsätzlich aus. Jetzt ist es natürlich ganz, ganz wichtig, dass man sich eine Branche sucht, die zurzeit boomt, wo ein großer Markt da ist und der Spaß macht. Ja, das muss ja Spaß machen zum Schluss. Und was zurzeit am meisten boomt, ist der Gesundheitsmarkt. Es gibt nichts mehr auf der Welt, was mehr boomt, wie das Thema Fitness, Gesundheit und so weiter und so fort. Das boomt, ja. Die Fitnessstudio-Ketten sprießen aus dem Boden. Die Leute rennen alle ins Fitnessstudio, gerade jetzt zum neuen Jahr. Dementsprechend macht es einfach Sinn, da auf den Zug aufzuspringen. Und wie können wir jetzt da ansetzen? Warum scheitern die meisten Menschen einfach dann an ihren Zielen? Das ist Punkt 1, das Thema Bequemlichkeit, ja. Das Thema keine Zeit und Lust. Weil stellt euch vor, ihr wart jetzt als Manager 12 Stunden arbeiten oder als Arbeiter, das ist ja oftmals auch bei Verkäufern so, die waren 10, 12 Stunden arbeiten, sind jetzt total geschafft, weil vielleicht ein Kunde mal genervt hat, der Chef hat wieder genervt. Dann kommt man nach Hause und hat jetzt einfach keinen Bock mehr, sich irgendwo hinzustellen und sich dann irgendwie ein 5-Gänge-Menü zu kochen oder was Gesundes zu kochen. Da greift man doch lieber einfach mal zu einer Tiefkühlpizza oder vielleicht zu einer Packung Fix mit Nudeln und macht sich das einfach so fertig. Oder man fährt kurz zu McDonald's oder zu Burger King und holt sich da einfach dann ja so ein Mac-Menü oder was es da alles gibt. Der Punkt ist, es geht einfach schnell, es kostet also nicht viel Zeit und es schmeckt gut, weil ein Haufen Fett drin ist. Das Ganze ist aber nicht gesund, das weiß natürlich jeder. Kein Know-how ist natürlich auch ein Punkt, wo man ansetzen kann, denn es gibt schon viele Menschen, die wollen, aber die wissen einfach nicht wie. Ja, und das sind einfach die Punkte, an denen wir ansetzen können. Und was haben wir da einfach für eine intelligente Lösung? Wir haben uns 2 Konzepte überlegt, wie wir den Menschen einfach da helfen können. Das ist einmal die 90-Day Body Challenge und einmal die Beauty Challenge. Bei der Body Challenge geht es um das ganze Thema körperliche Ziele. Das heißt, abnehmen, definieren, Muskeln aufbauen, gesünder leben, einfach sich gesund zu ernähren, einen gesunden Lifestyle zu integrieren in sein Leben. Und die Beauty Challenge ist einfach eine Sache, die für Frauen ganz interessant ist, weil da geht es dann einfach darum, dass man ja über das Hautbild, Haut, Haare, Nägel, das ganze Thema einfach darüber ansetzen kann. Was bieten wir unseren Challengern jetzt? Wenn bei uns jemand die Challenge startet, bekommt er Trainingspläne, der bekommt Ernährungspläne, der bekommt Tools, das sind so Sachen wie eine Einkaufsliste oder mal ein Trinkprotokoll und die bekommen eine riesengroße Community an die Hand. Das ist der wichtigste Punkt, weil eine Community ist das, was Menschen motiviert hält. Komme ich gleich noch dazu. Unsere letzte Challenger-Gruppe hatte über 26.000 Mitglieder. Ihr könnt euch vorstellen, was in so einer Gruppe abgeht. Wenn einer mal so einen Vorher-Nachher-Erfolg postet, der hat vielleicht 10 Kilo abgenommen, ja, und der postet das jetzt in so eine Gruppe, das bekommt doch locker mal 4.000, 5.000, 6.000 Likes und 600 Kommentare. Die Leute, die wollen nie wieder damit aufhören, die sind total gepusht, die sind extrem motiviert weiterzumachen. Jemand, der gerade neu dabei ist, der wird doch mega inspiriert davon. Ja, wenn jemand mal ein cooles Rezept probiert hat, neues oder einen neuen Trainingsplan, dann teilen die das in die Gruppe. Das sehen dort alle. Ja, das heißt, man kann damit Menschen einfach inspirieren. Facebook ist ein Netzwerk. Das heißt, wir vernetzen einfach Menschen miteinander in einer riesengroßen Community. Und wir hatten ja gesagt, das Thema Zeit spielt eine wichtige Rolle. Die meisten Menschen schaffen es einfach nicht, sich gesund zu ernähren. Denen fehlt die Zeit. Das heißt, wir haben uns eine intelligente Lösung ausgedacht. Das ist ein Shake, ganz easy. Das Ganze nennt sich Complete, einfach weil es eine vollwertige Mahlzeit ist. Es ist ein perfektes Frühstück und es ist ein gesundes Fastfood. Gesundes Fastfood einfach aus dem Grund, weil die Menschen essen sowieso Fastfood. Es muss alles schnell gehen. Also ist es doch eine coole Idee, das schnelle, ungesunde Fastfood in ein schnelles, gesundes Fastfood zu transportieren oder zu transformieren. Macht einfach Sinn. Genau, was steckt da drin, dass ihr da kurz informiert seid? Wir haben hochwertige pflanzliche Eiweiße drin. Das Ganze ist komplett vegan, einfach weil die Vegetarier und die Veganer einfach eine große Zielgruppe von uns sind. Wir haben komplexe Kohlenhydrate drin, einfach, dass man wirklich lange satt bleibt und nicht nach einer Stunde schon wieder Hunger bekommt, wie das bei einem Cheeseburger beispielsweise der Fall ist. Ja. Mikronährstoffe sind drin aus vollreifem Obst und Gemüse. Wir haben 2 Geschmacksrichtungen, einmal Vanille und einmal Schoko. Liegt ganz einfach daran, dass Stracciatella nicht am Baum wächst. Ja. Vanille und Schoko sind einfach 2 geschmacksintensive Stoffe, die aus der Natur kommen. Das ist die Vanilleschote und die Kakaobohne. Und das hat zur Folge, dass wir nicht künstlich süßen müssen und da müssen keine Aromastoffe mehr rein. Konservierungsstoffe müssen auch keine rein, weil ein Pulver ist das älteste Konservierungsverfahren, ganz einfach. Das heißt, da ist nichts drin, was der Körper nicht braucht. Das Ganze kostet 1,50 pro Mahlzeit und Tag. Das heißt, das Ganze ist genauso teuer wie ein Cheeseburger. Bloß, dass das Ganze einfach gesund ist und nicht irgendwie nach 2 Stunden schon wieder brutale Heißhungerattacken mit sich führt. Genau. Dann gibt es noch ein zweites cooles Produkt.
Das ist praktisch eine Komplettlösung für das Thema Obst und Gemüse und Beeren. Die Firma hat eine ziemlich coole Idee, ja, weil die meisten Menschen auch wieder daran scheitern, dass es einfach zeitlich nicht passt, sich so viel Obst und Gemüse einzukaufen. Die machen nichts anderes, als Obst und Gemüse vollreif zu ernten. Das pressen die zu einem Saft zusammen. Da ziehen die jetzt den Fruchtzucker raus. Das ist das, was der Körper nicht braucht. Und die Flüssigkeit. Schlussendlich bleibt also einfach nur noch ein Pulver übrig. Und das packen die in eine Kapsel rein. Warum ist das in eine Kapsel drin? Ganz einfach, weil man es so besser transportieren kann. Und weil es damit portioniert ist. Das heißt, man muss sich das nicht erst abwiegen, sondern es ist einfach in der Kapsel drin. Es ist einfach perfekte Versorgung für den Körper. Es ist absolut zeitlos. Es ist unerlässlich für jeden Menschen. Ganz einfach. Genau. Kurz zum Thema Studien noch. War mir persönlich ganz, ganz wichtig. Es gibt mittlerweile 34 publizierte Studien. Das wurde jetzt nicht irgendwie in der Bild-Zeitung veröffentlicht, sondern in wirklich renommierten Fachzeitschriften. Beispielsweise an der Charité wurde eine durchgeführt, an verschiedensten Universitäten. Das heißt, das Ganze ist wirklich wissenschaftlich perfekt dokumentiert. Die für mich coolste Studie ist die Kinderstudie. Das ist eine Langzeitstudie, wo mittlerweile über 1 Million Menschen teilgenommen haben. Das heißt, da sind wirklich die Ergebnisse, die da rauskamen, die sind absolut cool. Genau, wen das interessiert, am Ende gern kurz auf die Person zugehen, die euch auf das Business-Webinar eingeladen hat. Der wichtigste Punkt an der ganzen Geschichte ist das Thema Begeisterung. Wenn man von was nicht begeistert ist, kann man es nicht weiterempfehlen. Ich habe vorhin das Beispiel gebracht mit dem Kino. Ja? Wenn ihr den Kinofilm nicht wirklich gut gefunden habt, dann könnt ihr das nicht authentisch empfehlen. Wenn der aber richtig geil war, dann empfehlt ihr den noch weiter. Ja, das ist wie, wenn ihr beispielsweise ein Kumpel kommt zu euch und fragt euch, wo kann man in Dresden gut Sushi essen gehen? Dann empfehlt ihr ihn den besten Sushi-Laden in Dresden. Ja, das ist einfach, wie das Ganze schlussendlich funktioniert. Und das führt natürlich so ein paar Sachen mit sich. Wir arbeiten mit Produkten und so weiter und so fort. Und um das Ganze zu vereinfachen, dass wir jetzt nicht irgendwie uns hier die Produkte bis unter die Decke stapeln müssen, gibt es ein cooles, einfaches Franchise von der Firma. Das heißt, wir machen nichts anderes, als das Ganze weiter zu empfehlen. Die Kunden bestellen und bezahlen direkt bei der Firma. Dann beliefert praktisch die Firma den Kunden und wir bekommen unsere Vergütung auf unser Konto. Das Ganze kostet im Jahr 100 € als Franchise-Lizenz. Genau. Die Firma übernimmt dazu einfach noch alles, was den Warenversand anbelangt, die ganze Auftragsbearbeitung. Ihr müsst nicht, wie gesagt, irgendwie auf die Post rennen und da Pakete wegschicken. Das ist praktisch komplett alles ausgelagert. Also das, was einen Selbstständigen immer zur Weißglut gebracht hat, das haben wir hier komplett an die Firma ausgelagert. Um jetzt ganz kurz zu erzählen, wie man sich hier die ersten 400-500 € im ersten Monat verdienen kann. Das ist ganz, ganz easy. Es gibt 2 Möglichkeiten. Entweder ihr macht es allein, das heißt, ihr baut euch einfach einen Kundenstamm auf, so 7, 8, 9, 10 Kunden. Dann erreicht ihr die erste Position im Marketingplan. Dabei gibt es nochmal einen Bonus on top, das sind genau 150 €. Das heißt, ihr verdient im ersten Monat etwa 500 €. Die zweite Variante, die halt einfach viel, viel mehr Sinn macht, weil wir hatten ja gesagt, wir haben hier die Möglichkeit, mit Menschen zu arbeiten, mit denen wir arbeiten wollen, ist natürlich, dass wir uns ein kleines Team aufbauen. Das heißt, wir suchen uns 3 Leute, mit denen wir das Ganze zusammen aufziehen. Ja, das ist beispielsweise Max, Moritz und Lisa. Das sollten Menschen sein, mit denen ihr wirklich gerne arbeitet. Ja, die ihr vielleicht sowieso die ganze Zeit um euch habt, den besten Kumpel, den Trainingspartner. Solche Menschen gehören da einfach mit dazu. Und dann wird das Ganze ein bisschen einfacher. Das heißt, ihr habt nicht selber 8 oder 9 Kunden, sondern jeder hat 2 oder 3 Kunden. Das verteilt sich auf das ganze Team und genauso erreicht man dann auch die Position und verdient sich die ersten 400-500 €. Was wird jetzt natürlich passieren, wenn ihr sagt, okay, ich baue mir jetzt das Ganze als Team auf und ich will das Ganze mit 3 Leuten starten? Die sehen das natürlich bei euch, dass ihr das mit 3 Leuten angefangen habt. Das heißt, die machen genau das Gleiche. Die duplizieren das, was ihr gemacht habt. Das heißt, auf die Art könnt ihr euch ein großes Team aufbauen. Stellt euch vor, ihr habt 3 Leute begeistert und diese 3 Leute begeistern jeweils wieder 3 Personen. Dann kommt wir der nächsten Ebene auf 9. Wenn 9 wieder jeweils 3 begeistern, sind das 27 und wenn 27 3 begeistern, sind das 81. Sprich, wir haben im Team jetzt 120 Personen. Ja? 120 Geschäftspartner hast du im Team. Wichtig zu wissen, das kann natürlich jetzt noch tiefer gehen. Ihr verdient aber nur bis in die 5. Ebene. Da ist ein Cut, weil das Ganze ist kein Schneeballsystem, sondern das ist ein Franchise-Konzept. Dementsprechend gibt es natürlich nur ein gewisses Werbebudget, was an die Franchise-Partner ausgeschüttet werden kann. Ich will euch jetzt ein Beispiel machen, was eine kleine Veränderung aber bedeuten kann. Stellt euch vor, wenn ihr jetzt nicht nur 3, sondern 5 Leute begeistert. Und die machen genau das Gleiche und das dupliziert sich jetzt im Team. Das heißt, 5 begeistern, 5 sind 25, 25, 5 sind 125 und 125 begeistern 5, das sind dann 625.
Zählen wir das jetzt zusammen, habt ihr im Team einfach mal 780 Partner. Natürlich baut ihr die 780 Partner nicht in 2-3 Monaten auf. Komplett klar. Aber in 2 bis 3 Jahren ist das auf jeden Fall komplett möglich. Ja? Das ist einfach der kleine Unterschied. Wenn man zum Anfang 2-3 Leute mehr begeistert, hat man in der Summe einfach ein riesiges Potenzial, was man mehr ausschöpfen kann. Stellt euch jetzt vor, jeder von den Partnern hat 2 Kunden. Dann habt ihr bei der einen Duplikation 1.400 € ungefähr, was ihr verdient. Bei der zweiten ist es natürlich schon deutlich mehr. Ja? Macht ja auch Sinn, weil das Team dementsprechend größer ist. Wichtig zu wissen, das Ganze, was ihr hier verdient, ist kein aktives Einkommen. Ihr tauscht hier nicht Zeit gegen Geld. Aktiv bedeutet eine Stunde, ich verdiene 10 €, ich gehe 3 Stunden arbeiten, verdiene 30, gehe ich nicht arbeiten, verdiene ich einfach nichts. Ja? Euer Chef wird euch nichts bezahlen, wenn ihr nicht auf Arbeit kommt. Passives Einkommen bedeutet, dass ihr einmal Zeit und Energie investiert und jetzt könnt ihr langfristig profitieren. Beispielsweise, ihr kauft euch eine Immobilie. Ja, die kauft ihr einmal, die bezahlt ihr ab. Und wenn die abbezahlt ist, da leben ja da Menschen drin. Ja, das heißt, die müssen Miete zahlen. Und die Miete fließt jeden Monat auf euer Konto. Da ist es egal, ob ihr im Urlaub seid oder ob ihr gerade irgendwie unterwegs seid, ob ihr schlaft oder ob ihr vielleicht gestorben seid. Das ist vollkommen egal. Der Mieter muss die Miete ja zahlen. Genauso ist es bei uns. Unsere Kunden sagen nicht, hey, der Nico ist schon wieder im Urlaub, ich zahle meine Rate nicht. Wird nicht passieren. Deswegen ist es ein passives Einkommen, was wir uns hier aufbauen können. Genau, jetzt ganz kurz eine Story. Danach erzähle ich euch ganz kurz noch was zum Thema Social Media. Ich finde es immer ganz interessant, wenn man einfach auch mal jemanden hört, der noch nicht ganz so lange dabei ist und der einfach mal ganz kurz seine Story erzählt. Nathalie, ich unmute dich gleich mal ganz kurz. Ich hoffe, dass das funktioniert. Muss ich dich kurz suchen. Da. Perfekt. Nathalie, wie kannst du dich jetzt theoretisch hören? Schieß mal los. Hallo, hört ihr mich? Ja, wir hören dich. Super. Also ich bin die Nathalie, bin 25 Jahre alt, wohne in Berlin und bin seit einem halben Jahr dabei. Ihr müsst euch vorstellen, für mich hat sich das ganze Leben eigentlich verändert. Ich bin viel rumgekommen im letzten halben Jahr. Mit Nico und Linda war ich viel unterwegs. Und zum Beispiel Las Vegas, einfach mal eine Woche gewesen mit dem Team. Und ja, das Tolle ist, ich kann arbeiten, wo ich will, mit wem ich will. Und ich weiß nicht, die Frauen hier in dem Zoom, die kennen wahrscheinlich alle Sex in the City. Und dann kennt ihr wahrscheinlich, wie sie dann immer im Café gesessen hat mit ihrem Latte Macchiato und ihrem Laptop. Und das wollte ich halt schon immer. Und dieser Traum hat sich jetzt für mich erfüllt. Denn es war nicht immer so, von einem halben Jahr, bevor ich das Business kennengelernt habe, habe ich bis zum Hals in den Schulden gesteckt. Also ihr müsst euch vorstellen, ich war kaufsüchtig gewesen. Ich war halt so ein richtiges Mädchen, was kaufen wollte, denn ich bin gelernte Zahnarzthelferin und als Zahnarzthelferin wird man einfach nicht Millionär. Es ist einfach so. Und ich bin halt nicht an einem Laden vorbeigegangen, ohne reinzugehen. Das gab es bei mir nicht. Also ich musste wirklich reingehen und ich wollte einfach dieses Feeling haben, Sachen zu besitzen, ne? Und habe dann halt schnell den Überblick verloren. Und so haben sich natürlich dann die Schulden angesammelt, leider. Habe dann angefangen, Nebenjobs zu suchen, Homeoffice, irgendwelche Umfragen mitzumachen, aber im Endeffekt kam da ja wirklich nie was bei raus. Und ja, Nikos Freundin, die liebe Linda, die hat mich dann über Instagram entdeckt und gefunden. Und ja, also seitdem ich das Business mache, konnte ich wirklich schon richtig, richtig viele Schulden abbezahlen und was mir halt wirklich geholfen hat. Und ich möchte natürlich auch weiterkommen hier und in dem Business oder mit dem Business. Und ja, es wäre natürlich auch schön, euch wieder zu sehen, ne? Vielleicht in den nächsten Zooms und Calls. Und ja, jetzt gebe ich mal wieder ab an Nico. Perfekt, danke dir. Genau, das ist einfach mal kurze Story von Nathalie. Ich habe sie vor, ich glaube, einem Dreivierteljahr oder vor einem knappen halben Jahr kennengelernt. Das heißt, wir kennen uns noch nicht ewig, aber es macht einfach mega Spaß, mit ihr zu arbeiten. Das heißt, man kann ja wirklich Menschen kennenlernen, mit denen man zum Schluss zusammenarbeitet und die halt echt gute Freunde werden. Genau, ich erzähle euch ganz kurz noch ein bisschen was zum Thema Social Media. Wir sind fast schon durch. Okay, kurz noch was zum Marketingplan. Der Marketingplan von Juice Plus ist einfach, ein Plan, wo man noch ein paar Boni mit abstauben kann. Wichtig für euch zu wissen ist es, dass wir hier nur im Team erfolgreich werden. Ja, es geht hier nicht, wenn man im Alleingang nach oben ganz durch will. Das funktioniert nicht. Wenn man beispielsweise SSC werden möchte, dann muss man beispielsweise 2 Menschen im Team haben, die SDVH sind. Das heißt, um erfolgreich zu werden,
müsst ihr andere Menschen erfolgreich machen. Finde ich ziemlich ethisch, das Konzept. Genau. Es gibt natürlich dann verschiedene Boni abzustauben. Wie in jedem Unternehmen gibt es verschiedene Positionen zu erreichen, wo man halt einen bestimmten Bonus dann bekommt. Ja, ihr kennt das vielleicht aus euren Unternehmen, da gibt es dann eine Lohnerhöhung oder was auch immer. Das einfach, damit ihr das mal als Überblick gesehen habt. Was ist jetzt Club W? Das ist das Movement, über das wir uns praktisch einfach aufgebaut haben. Das ist unser Team. Ich will euch ganz kurz was zeigen, was uns einfach charakterisiert. Und zwar sind das vor allem unsere Reisen. Ja, natürlich auch noch viele andere Sachen, aber vor allem die Reisen. Wir machen jedes Jahr eine Teamreise. 2014 ging das Ganze los. Ja, da war das noch so ein Tretboot irgendwo auf Mallorca. Da war ich noch nicht mehr mit dabei. Aber so hat das Ganze mal gestartet, dass ihr einfach auch mal den Start gesehen habt. 2015 war es dann schon so, dass wir in Ägypten waren. Da war ich auch schon mit. Da haben wir so 2 Boote gemietet. Die haben wir dann, ja, einfach sind wir ein bisschen übers Rote Meer geschippert. Und das war von 2016, also vom letzten Jahr. Da braucht er schon so ein komplettes Piratenschiff. Ich glaube, da waren über 120 Leute schon mit. Insgesamt im Team waren wir zu dem Zeitpunkt etwa 4000 Leute. Das heißt wirklich schon riesig groß. Und das ist praktisch unsere Vision für dieses Jahr. Die Teamreise ist schon gebucht. Ja, da ist richtig, richtig groß was geplant. Und genau, das einfach mal ganz kurz dazu. Was wir einfach für Werte vertreten, sind ganz, ganz viele Werte. Aber was uns vor allem nach außen vertritt, ist das Thema Freiheit, Selbstverwirklichung, ja, im Sinne von, dass man einfach wirklich mal was bewirken kann. Ich hatte in meinem alten Job nie irgendwie das Gefühl, dass ich jemandem helfen konnte. Wir hatten dann nur Kunden, die ganze Zeit schlecht gelaunt waren, die uns voll geflaumt haben, weil irgendwas nicht funktioniert hat. Hier kann ich Menschen helfen, einen gesünderen Lifestyle zu leben oder vielleicht nebenbei sich ein bisschen was dazu verdienen, vielleicht Schulden abzubauen, wie Natalie, cooles Beispiel eigentlich. Das heißt, muss das nicht nur verwenden, um irgendwie sich da ein Einkommen aufzubauen, sondern man kann auch jetzt erstmal sekundär sich halt die Schulden beispielsweise mit abbauen. Das Thema Sicherheit eine ganz wichtige Sache, weil Rente wird es für uns nicht mehr geben. Ja, also das Rentensystem funktioniert für uns einfach nicht mehr. Dementsprechend müssen wir uns natürlich Gedanken machen, was machen wir denn, wenn wir 50, 60 Jahre alt sind? Wollen wir arbeiten bis ins Loch oder wollen wir irgendwie arbeiten und dann auch später noch ein bisschen Rente bekommen? Da macht es natürlich Sinn, sich ein passives Einkommen aufzubauen. Und da ist es einfach eine geile Alternative. Thema Gemeinschaft natürlich auch. Das heißt, wir sind einfach ein riesengroßes Team, die alle so ähnliche Zielvorstellungen haben, was uns natürlich nach außen auch mega stark macht. Das Ganze ist ein weltweites Business. Das heißt, mittlerweile kann man das in über 26 Ländern schon machen. Asien geht gerade die Marktforschung los. Da wird demnächst auch der Markt praktisch eröffnet. In Südamerika natürlich auch. Das kommt alles noch. Die Firma gibt es insgesamt schon seit 46 Jahren. Das heißt, es ist ein Unternehmen, das extrem stabil ist. Dementsprechend kann man da wirklich auch sagen, dass das Unternehmen echt top in dem Bereich ist. Es ist auf jeden Fall Marktführer. Und ganz kurz jetzt noch was zum Thema Social Media. Noch 2 Minuten, dann sind wir direkt mit durch. Wir nutzen Social Media einfach für uns. Primär Facebook, aber sekundär natürlich auch die ganzen anderen, die es so gibt. Warum Facebook? Ganz einfach, weil Facebook über 1 Milliarde Nutzer hat. Das heißt, die Reichweite da ist einfach enorm. Was wir jetzt da machen, ist grundsätzlich nichts anderes, als dass wir andere Menschen auf uns aufmerksam machen. Nicht nur Menschen, die wir kennen, sondern auch Menschen, die wir nicht kennen. Durch den Facebook-Algorithmus ist uns das einfach möglich. Beispielsweise, wenn bei uns ein neuer Partner anfängt, machen wir das in etwa so, dass wir eine kleine Ankündigung machen, dass wir im Bereich Fitness und Ernährung was Großes, einfach was Neues starten und dass die Leute einfach gespannt sein sollen. Jetzt überlegt mal, was passieren wird. Die schreiben euch natürlich an oder quatschen euch auf Arbeit an, was ihr da genau macht. Die wollen natürlich wissen, was ihr macht. Weil eine Veränderung will immer von allen anderen natürlich, ja, was machst du da? Ich will das unbedingt wissen. Und dann wollen die Leute natürlich dabei sein, weil die Menschen haben immer das Bedürfnis, bei was Großem einfach dabei zu sein. Wir sharen einfach unseren Lifestyle, ja, wenn wir trainieren sind, wenn wir essen sind, wenn wir was Cooles gegessen haben, wenn wir mit Menschen unterwegs sind, im Urlaub sind oder was auch immer. Grundsätzlich ist es wichtig, dass wir unser eigenes Brand über Facebook aufbauen. Das heißt, dass wir einfach ja, authentisch sind. Das ist ganz, ganz wichtig. Das sind einfach noch so ein paar Beispiele, wie das beispielsweise einige von uns gemacht haben. Es funktioniert einfach mega cool, es macht mega viel Spaß. Wenn ihr vielleicht an einem Punkt seid, gerade wo ihr sagt, okay, ich habe bei Facebook noch nie gepostet, ich weiß nicht, ob das so für mich sowas ist, keine Ahnung, dann kann ich euch sagen, mir ging es genauso. Ja, ich habe mich zum Anfang auch ein bisschen schwer getan zu posten, aber mittlerweile macht es mir einfach so viel Spaß, dass ich einfach jeden Tag 1, 2 Mal mittlerweile was poste, weil ich weiß, dass ich damit Menschen inspirieren kann. Ich kriege ständig Nachrichten von Menschen, die mir einfach schreiben, dass sich die Post inspiriert haben, ja, dass die sich jetzt gesünder ernähren, einfach aufgrund dessen schon. Und das gibt mir einfach ja auch ein Zeichen, dass das wirklich ein richtig cooler Weg ist, ja, anderen Menschen über die Art auch schon inspirieren zu können. Ja.
Genau, so viel erstmal zu der Präsentation. Als Info für euch, wenn euch das Ganze zugesagt hat, das war erstmal bloß eine Information, dann geht ihr bitte auf die Person zu, die euch auf das Webinar eingeladen hat. Die schickt euch eine 72-Stunden-Mail zu, da stehen nochmal so ein paar Informationen drin, sind ein paar Videos drin, einfach, dass ihr euch mit dem Thema auf jeden Fall nochmal befasst. 72-Stunden-E-Mail heißt die deshalb, also die ist nicht so, weil man nach 3 Tagen nicht mehr anfangen kann, sondern weil man sich innerhalb von 3 Tagen mit dem ganzen Thema nochmal beschäftigen sollte. Ansonsten macht ihr es nie. Ja? Ihr kennt es, man fängt was an, man hat eine coole Idee. Wenn man nicht innerhalb von 3 Tagen beispielsweise zum Neujahr ins Fitnessstudio geht und seine neue Challenge anfängt oder ins Fitnessstudio sich einfach angemeldet hat und sich gesünder ernährt, dann macht man es über das ganze Jahr nicht. Deswegen von mir als Empfehlung, wenn euch das gefallen hat, schaut euch das einfach mal wirklich genauer an. Genau, ansonsten hat mich gefreut, euch das Ganze vorstellen zu dürfen. Ich wünsche euch jetzt erstmal noch einen schönen Abend. Vielleicht sieht man sich in den nächsten Tagen mal in einem Zoom-Call, vielleicht sogar auf der Teamreise. Ich würde mich natürlich mega freuen. Genau, ansonsten schönen Abend, genießt die Woche noch ein bisschen und man hört sich. Ciao.